andere Kanone. Aber in 4 Stunden war dort schon dann 2 Tage Fahrer mit großen Tanks rausgehen. Großen Tanks? 2 Stunden durchfahren können. Weil wenn ich tanken muss, dann schon. Ja, und mal das aus. Bei den Quad waren ungefähr 50 Fahrer, hat er schon den 23. gemacht. Gut, gell? Pass auf, jetzt geht's gleich los. Ein paar Sekunden noch. Auf, lass dich mal alleine jetzt. Ruhig. 20 seconds to go. Noch 20 Sekunden bis zum Start. Hörst du was? Gut, pass auf. Hi. Jetzt. Auf, ruhig.